Wie spricht die Flife aus? So wie ich. Also richtig oder falsch? Flife? Based. Ganz normal halt. Based. Du meinst Fliff? Da spricht man doch nicht Flife aus, du Vollidiot. Das heißt Fliff. Fly for fun. Fliff ist doch ganz einfach. Das kann sich doch jeder merken. Damn, sehe ich in dem Clip jung aus. Heilige Scheiße. Er hat noch eine interessante Theorie zu dem Thema gelesen. Zum Thema Flife oder Fliff. Oh, da ist immer jemand mutig, dass er nicht aufs Board geht. Eine interessante Theorie, weil auf Japanisch heißt es wohl irgendwie Furifu oder so. Whatever. Ihr wisst ja, Japanisch ist ja teilweise eine ganz abgespacede Sprache. Vor allem, wenn die so englische Wörter japanisch aussprechen, dann wird es ganz wild. So Keiki-Days und sowas. Und ich fand das war bisher, glaube ich, die beste Theorie, die ich jemals gesehen habe zu dem Thema. Warum die das so falsch aussprechen. Also, beziehungsweise warum Gala quasi will oder sagt, dass es irgendwie Fliefe ist oder so. Kann man halt wahrscheinlich darauf zurückführen, dass die Japaner halt das ganz anders aussprechen, weil es halt englische Wörter sind. Aber sie sprechen sie halt japanisch aus. Und deswegen ist dieser Ursprung quasi Furifö, Friffi, whatever. Wie auch immer die so aussprechen. Ich kann kein Japanisch. Obviously. Aber der Ursprung ist es halt. Und macht halt Sinn, dass sie daher davon ausgehen, dass das halt das OG ist. Und ich meine, das stimmt ja auch. Ich meine, das Japanische war ja zuerst da so gesehen. Also es war erst, gut, Koreanisch war auch zeitgleich da. Aber ja, Koreanisch und Japanisch. Und gut, keine Ahnung, was es auf Koreanisch dann wiederum ist, ehrlich gesagt. Aber wahrscheinlich das gleiche wie im Japanischen. Ich weiß nicht, keine Ahnung. Ja, das hat er nicht geschrieben. Ist gerade der Giant gespawnt, lol, ist da nicht gerade jemand vorbeigeflogen. Auf jeden Fall war für mich die beste Theorie bisher. Dafür fehlt mir die Erfahrung, um das jetzt zu lösen, das Rätsel. Was? Na, das Rätsel ist gelöst. Weil dann würde es nämlich Sinn ergeben, dass sie quasi sagen, ja, mag schon sein mit dem Fly for Fun, bla bla bla, aber OG ist es halt, wie gesagt, Furifü und deswegen halt im Englischen dann auch so Fleef, whatever. Also ziemlich gute Theorie, aber an für sich halt, also ich finde halt diese grundsätzliche Argumentation, warum man es Flife ausspricht, an der kommst du einfach nicht vorbei. Und auch in dem Fall, also es ist echt eine gute Argumentation. Könnte ich mir echt vorstellen, dass es so ist. Also ich meine, wir werden es wahrscheinlich niemals erfahren. Aber ändert ja nichts dran, dass es eigentlich nur das bestätigt, was wir eigentlich schon immer sagen oder schon immer wissen, dass die Japaner quasi, so böse das auch klingt quasi, kein Englisch können, beziehungsweise halt englische Wörter japanisch aussprechen, aber dann halt, wenn du es wieder auf die Grundargumentation zurückführst, naja, aber es heißt ja Fly for Fun, Fly FF, also Flife, macht es ja trotzdem wieder Sinn, weil denen ihre Argumentation ist ja quasi, sie sprechen es japanisch aus, aber es sind englische Wörter und wenn du die englischen Wörter englisch aussprichst, dann ist es Flife. Und dann macht auch nichts außer Flife Sinn. Und das heißt, wenn du Fleef oder whatever sagst, dann entscheidest du dich quasi für die sozusagen japanische Art, es auszusprechen. Und wenn du Flife sagst, dann entscheidest du dich in Anführungszeichen für die richtige englische Art, es auszusprechen. Sozusagen. Also so könnte man es wohl, I guess, nach dieser Argumentation könnte man es so wohl grob zusammenfassen. Und so finde ich halt, ist auch irgendwie schlüssig, in sich schlüssig und macht halt auch irgendwie Sinn. Und ja. Tatsächlich beste Theorie, die ich jemals zu dem Thema gelesen habe. Unglaublich, dass das gefühlt 10 Jahre gedauert hat, bis das mal jemand so geschrieben hat. Also habe ich legit so noch nie gelesen.
sehr, sehr sinnvoll. Es gibt mega viele, die es FlyFF nennen, Psy-Menschen. Es gibt leider eine Gruppe von Leuten, die es FlyFF nennen, aber mega viele würde ich jetzt nicht sagen. Also bei dem Arrive HD-Video, das ich gemacht habe, da waren 2, 3 Kommentare, die gesagt haben, ja, ich und alle, die ich kenne, haben es schon immer FlyFF genannt. Aber die Mehrheit hat sich drüber lustig gemacht. Also die absolute Mehrheit hat sich drüber lustig gemacht. Und ich habe in der Vergangenheit schon Abstimmungen gemacht auf Twitch und auf YouTube, wie die Leute es aussprechen. Und Flyf war immer das häufigste. Mit in der Regel Minimum 50%. Dann Fliff, das zweithäufigste. Und anderes, so wie FlyFF, war immer maximal auf Platz 3. Also, ich würde sagen 60, 35, 5. Vielleicht. Also 60% die Flyf sagen, 35 die Fliff sagen oder Fliffy oder Frifo oder whatever. Und die letzten 5%, die ziehen ihr eigenes Ding durch. Die sind ganz wild unterwegs mit dem FlyFF. Natürlich alles nur eine Sample Size. Kommt halt auch darauf an, auf welchen Raum du es beziehst. Weil dann gibt es ja noch die Philippiner. Oder die anderen Asiaten sozusagen, die Nicht-Japaner, Nicht-Koreaner. Und zumindest in den Philippinen sagen sie ja auch Flyf. Also ich habe noch nie einen Philippiner gesehen, der nicht Flyf sagt. Und die sagen es nicht ganz so hart, also sie sagen nicht Flyf, sondern die sagen es immer so ein bisschen Livers. Aber die sagen auf jeden Fall nicht Fliff. Und auch nicht Furryfo oder so. Die sagen definitiv Flyf. Und die Philippiner sind die größte Gruppe. Die größte Gruppe, die Flyf spielt. Also wenn die es so sagen und wir es so sagen, die meisten von uns es so sagen, dann ist das schon ziemlich eindeutig, wo der Trend hingeht. Der Trend der Mehrheit. Und wenn die Mehrheit sich so entscheidet, dann kannst du nichts machen. Das ist ja wie wenn ab morgen alle zu McDonald's sagen, meine Oma fährt ein Hühnerstall Motorrad. Ja, was wollen die dann machen? Wollen die dann sagen, ja, es heißt jetzt nicht mehr meine Oma fährt ein Hühnerstall mit Motorrad, sondern es heißt weiterhin McDonald's. Nee, so funktioniert es nicht. Die müssen sich dann legal umbenennen in meine Oma fährt ein Hühnerstall Motorrad. So ist das Gesetz. Bruh. Schön wär's.